los. Hallo, herzlich willkommen zu einer weiteren Live-Gitarrenrunde. Hallo. Am Anfang habe ich festgestellt, dass es also ruckelt mittlerweile, neuerdings bei YouTube. Ich habe einen Verdacht, aber ich warte noch kurz. Machen wir ein schönes Gesicht. Hallo zusammen. Also seit circa 1-2 Wochen habe ich so das Gefühl, dass YouTube die ersten 10-20 Sekunden der Videos fast schon zeitverzögert, um zu checken, aber ich kann es natürlich nicht begründen, was da gerade passiert in der Live-Aufnahme. Ne? Nicht, dass du da irgendwie... Gar nicht so abwegig. Ja, nicht, dass du da irgendwie... keine Ahnung, irgendwie obszön vor der Kamera sitzt. Ja. Oder irgendwas treibst, was ich nicht gehört. Also, herzlich willkommen zu einer weiteren Live-Session. Ich habe hier den Sebastian. Ich freue mich, dass ihr live dabei seid. Und heute geht es um modales Spiel, Modes. Hier ist ja sehr, sehr viel Wissen online. Und teils extrem kompliziert aufgearbeitet, wie wir das festgestellt haben. Und eine unserer Hauptaufgaben und Hauptanliegen ist es, immer Dinge in die Praxis zu führen, versuchen zu zeigen, was man tatsächlich wissen sollte von dieser Fülle an Material, die da verfügbar ist, wie man es in der Praxis anwendet. Und vor allen Dingen, was das alles bedeutet, also in einfachen Worten erklärt und vor allen Dingen Fixierung mal wieder auf das Hören dessen, was passiert und weniger auf das, ja, in meinen Augen zu sehr visuelle, was die meisten haben, die eben mit Videos arbeiten. Und ja, Ohren auf! Und ich freue mich, dass ich werde dann den Sebastian weitergeben. Wir werden die Plätze tauschen. Heute geht es um eine Einführung. Wir reden über das Thema. Nächste Woche geht es dann an die einzelnen Gruppierungen der Modes, wie die klingen, welche Dinge wir beachten sollen. Und ja, und dann macht man, wie viele Videos brauchen wir da? Vielleicht 3-4 Videos insgesamt, die wir da machen. Ja. Heute bleiben wir so circa bei 30 Minuten oder vielleicht auch länger. Mal gucken. Ich freue mich, dass ihr live dabei seid und jetzt mal ein herzliches Hallo an alle. Ja. So, guten Tag an alle Kirchenmusiker. Fängt schon gut an. Hallo Sebastian, hallo. Also, hallo an alle. Es sind ja immer die Interessiertesten hier. Ich sehe das. Es sind die meisten Fragen stellen. Die sind jetzt auch live online. Grüße, Bewölkte aus Stuttgart. Oh, schön, super. Also, Horsten, wunderbar. Wird immer besser. Also, ich gebe jetzt an den Sebastian weiter. Sebastian, hier hast du Szene 1, sind wir jetzt gerade aktiv. Ja. Szene 2 ist dann die Übersichtsszene. Und in Szene 6 kannst du nochmal ein paar Dinge einblenden. Also einfach mal, je nach Lust und Laune, klickst du einfach da drauf. Ja. So, Bild und Ton scheint okay zu sein, wenn keiner mault. Ah, siehst du, Michael schreibt, Bild und Ton sind okay. Also, komm mal rüber, mein Lieber. Viel Spaß. Auch ein herzliches Hallo von mir an alle. Heute geht es, wie der Horst schon gesagt hat, um eine kleine Einführung in das Thema Modes, das schon viel Verwirrung gestiftet hat, auch bei mir. Und wir reden einfach drüber, wie es uns gegangen ist. Ne? Was hat mir geholfen und was hat Horst geholfen. Genau. Und dann gehen wir mal gleich hier in die Szene 2. Okay. Kannst du ein bisschen rüber? Dass du so mittig bist. So. Ich bin nicht so wichtig. Okay. Also, um was handelt es sich denn bei diesen Modes oder diese Kirchentonleiter? Klar. Also im Endeffekt haben wir ja in unserem europäischen System von Musik, Geh nochmal das Vollbild. Das oder, ja, in unserem westlichen Musiksystem haben wir eine Tonleiter und die besteht aus 7 Tönen. Ne? Und diese 7 Töne haben verschiedene Abstände untereinander.
Ja. Ja, also es gibt Halbton und es gibt Ganztonschritte. Und der Halbtonschritt ist hier die kleinste Einheit. Genau. Ja? Und es ist ganz wichtig zu wissen, dass diese Töne, die Klangfarbe von der Tonleiter, die hängt davon ab, in was für Abständen ich die Töne strukturiere, ne? Oder anordne. Also nur ganz abstrakt jetzt mal. Also So ist es. wenn ich eine Tonleiter nehme oder 7 Töne, also eine Handvoll Töne nehme und ich kann die ja wie ich will anordnen und den Ausschlag über die Klangfarbe des Ganzen macht's, in welchem Abstand all diese Töne in Bezug auf einen Grundton stehen. Ja? Jawohl. Also und das ist ganz wichtig, dass ihr das immer euch vor Augen haltet bei der ganzen Sache. Diese ganze Mode-Geschichte mit Intervallen und so weiter, es geht immer ums Hören. Also es geht immer darum, was für eine Klangfarbe will ich gerade eigentlich vermitteln vielleicht oder erzeugen. Ja? Und Modes, diese verschiedenen Tonleitern, das sind einfach nur Klangfarben eigentlich. Wie bei den Akkorden. Genau. Der Akkord, Also- der Dur-Akkord ist halt ein Akkord, der fröhlich und emotional uplifting, wie die Amerikaner sagen. Der hebt dich hoch, der macht gute Stimmung, der Dur-Akkord. Ne? Ja. Und der Moll-Akkord ist halt sofort eine andere Atmosphäre da. Ja. Dasselbe Dur, Moll kann man unterstreichen mit diesen Kirchentonleitern. Ja. Wir werden die auch in der nächsten Session dann gruppieren, um euch das aufzuzeigen, welche auf Dur-Akkorde sehr schön klingen und welche Klangfarbe entstehen und welche dann auf Moll-Akkorde sehr, sehr schön klingen. Ja. Weil das sind 2 Familien. Wir haben da jeweils 3 dieser Formen in dieser Klangfarbe drin, in der Happy Dur Klangfarbe und in der ein bisschen melancholisch traurigeren Moll Klangfarbe. Und das ist ganz wichtig, dass man das hört, wie das aufs Gehör wirkt. Also das ist, wie er sagt, wirklich das Wichtigste und auch später, wenn ihr dann mal gelernt habt, das irgendwie vielleicht auf der Gitarre umzusetzen, dann ist es am wichtigsten, dass man einfach rumprobiert und für sich selbst rausfindet, was klingt denn gut, wann. Ja, also nichts anderes habe ich auch gemacht und der Horst auch. Also jeder von uns hat so seine, ich würde mal sagen, 1, 2, 3 Modes vielleicht, die er ab und zu mal gern verwendet und weiß, wann die gut klingen und wo er sich wohlfühlt. Aber ich kann euch versichern, dass ich in einigen dieser Modes mich nie aufhalte. Einfach weil ich den Schritt noch nicht gemacht habe, um mir das mal anzuhören oder mich da reinzuarbeiten. Aber das ist auch so eine Sache bei dieser Mode-Geschichte. Das ist ein langer Weg, auf den man sich da begibt und man wird die nie alle so, also es dauert sehr lange, bis man die alle wirklich so drauf hat, aber darum geht es nicht. Es geht darum, dass ihr da anfangt irgendwie bei irgendwas und dann seht, okay, das gefällt mir, so wie bei allem anderen auch. Und dann pick ich mir da was raus und ja, aber es ist halt ein sehr komplexes Thema, was oft schwieriger gemacht wird, als es eigentlich ist. Ja. Also, nochmal, wir haben eigentlich nur 7 Töne, ja, in der Tonleiter. Ja. Und jetzt nehmen wir zum Beispiel mal unsere C-Dur-Tonleiter. Einfach ja, 7 Töne. Und das Interessante ist jetzt, die Modes entstehen einfach nur, also es gibt 7 Modes, ganz wichtig zu wissen, es gibt 7. Und ganz wichtig ist, ich fange jetzt einfach diese Tonleiter von verschiedenen Tönen wieder von vorne an. Also das heißt, ich nehme C-Dur und genau diese 7 Töne, C, D, E, F, G, A, H, C, die ergeben 7 Modes. Okay? Und zwar einmal ist das von C ab, die ganze Tonleiter. Dann einmal von D ab bis D. Dann einmal von E. Also ihr seht, wo das hingeht. Man spielt einfach, es ist alles eigentlich C-Dur. Ja. Und ich fange die einfach von D dann an und spiele von D bis D und dann von E bis E. Genau. Und so weiter. Und dann habe ich 7 Modes. Was für mich immer schwierig war, ist zu verstehen, okay,
schön und gut. Ich habe jetzt hier eine Durtonleiter und 7 verschiedene Modes, aber was mache ich damit jetzt? Ne? Ja. Also wie verwende ich das? Und ganz wichtig ist, glaube ich, dass man sich zuerst mal, also jetzt Schritt 1, bevor es dann weitergeht, diese Sache zu lernen, merkt euch diese 7 Modes in der richtigen Reihenfolge. Genau. Die müsst ihr im Kopf haben, um einfach eine Struktur da reinzukriegen. Und dann sollte man, glaube ich, die 7 Patterns der Durtonleiter beherrschen. Die Das da ist eigentlich das Allerwichtigste. Horst Ne? schon predigt. Im Grunde genommen habt ihr ja letzte Woche, als wir das angekündigt haben, ich glaube Friederike hat es geschrieben, es ist ja immer das Gleiche, es ist die Durtonleiter und ich habe das natürlich wahnsinnig gepredigt die letzten Jahre, wie wichtig es ist, die Durtonleiter in ihren 7 Lagen auf der Gitarre spielen zu können. Und ich bin jetzt ein Verfechter der 3 Tönen pro Seite Tonleiterformen, weil es uns sehr, sehr entgegenkommt im Spielfluss. Ne? Ja. Und die haben wir ja durchgenommen, aber lass uns, bevor wir jetzt was anderes machen, geh mal auf Szene 6 und dann seht ihr, das ist die da, genau. Und dann seht ihr ja nochmal, ihr wisst, wir haben es schon oft durchgekaut, die erste Form mit 3 Tönen pro Seite. Und das ist genau das, was uns interessiert. Ne? Von Blau zu Blau haben wir ionisch, ne? Also die C-Dur-Tonleiter. Und von Rot zu Rot haben wir die A-Moll-Tonleiter. Wenn du jetzt auf D beginnst, auf der Note D und da deine Tonleiter startest, du kannst schon mit der Maus, du musst aber links auf das PDF, du musst jetzt unten auf dem Monitor links oder hier, ja. Okay. Dann kannst du mit der Maus das zeigen. Oh ja, nicht scrollen. Okay. Und wenn du dann da jetzt mit der Maus auf das A gehst und ich die Tonleiter von A zu A spiele, habe ich was? Äolisch. Äolisch, also die Molltonleiter. Ne? Die Tonleiter, die die gleichen Töne hat wie die C. Eigentlich haben ja alle die gleichen Töne. Natürlich. Und das ist genau das ist ja das Problem. Ne? Es sind immer, also ich kann, ganz banal gesagt, ich kann die C-Dur-Tonleiter nehmen. Szene 2. Und das machen wir jetzt einfach mal, einfach so, dass ihr das hört. Ja. Ich kann die C-Dur-Tonleiter nehmen und je nachdem, was ich dann spiele als Rhythmus, während er C-Dur spielt, ändert sich die Klangfarbe. Ja, und das ist unser Hauptthema heute. Richtig. Heute geht's geht ums Klang. Hören. Also ich spiele mal ganz kurz, ich spiele jetzt mal, lass mich überlegen, spiel mal du einfach C-Dur. Ja? Tonleiter. Servus. Grüß Gott. Also man hört ganz klar, das war jetzt einfach C-Dur. Das klingt auch nach C-Dur. Ja. Das klingt vertraut, hat jeder schon gehört. Jo. So, und jetzt machen wir weiter. Ja. Horst spielt immer noch die gleiche Tonleiter. Ja. Er spielt immer noch C-Dur. Ich drehe mich so ein bisschen, mich sieht man schon. Ich bin nicht wichtig, es geht ums Ohr. Ja. Genau, oder? Also, man hört... Kann ich aus Szene 1 gehen, mal ein bisschen Regie machen. Ja. Es muss den Sebastian jetzt auch zum Videoregisseur hier. Er hat die gleiche Tonleiter gespielt, ja? Also immer noch diese Position, die wir hier vorhin eingeblendet haben. Ja, spiel ruhig. Und ich... Auf einmal hat es eine ganz andere Klangfarbe. Absolut. Er hat jetzt gerade A-Äolisch gespielt, weil ich hinten dran die richtigen Akkorde dazu gespielt habe. Ist ein ganz anderes Thema, aber ihr hört hoffentlich, dass sich was ändert. Ja. Von der Klangfarbe her. So, weiter geht's und zwar mit... Ja, du.
habt gehört, es ändert sich wieder was und er hat immer noch die gleiche Tonleiter gespielt. A-Moll. Es war jetzt dorisch, kennt man aus Santana und Natürlich versuche ich mich, und das ist ja, der Megatipp. ganz wichtig. Ne? Ich versuche mich an das anzupassen, was Sebastian rhythmisch mir vorgibt. Ja. Also ich kann seine Rhythmik nicht einfach ignorieren. Ne? Ja, genau. Das ist enorm wichtig. Aber ihr hört, er hat gewartet, bis ich angefangen habe zu spielen, hat mich 2 Takte spielen lassen und dann, okay. So muss es klingen. Gib mir mal was Spanisches. So. Genau, jetzt gibt es natürlich verschiedene, lass mich überlegen. So ein A-Moll, G, F, E, ne? Der Klassiker. Ne? Einfach. Spanisch was auf einmal. Und er hat immer noch A-Moll die gleiche Tonleiter gespielt. Und man hört, die Klangfarbe ändert sich. Und das ist das Schöne an dieser Sache. Wenn man das mitnehmen kann und ja. Gib mir mal Folgendes, gib mir mal der Klassiker hier. Ne? A-Moll, Arpeggio. Oder mach mal du ein bisschen. Ich gebe das vor. Also, Klangfarben. Es sind alles Klangfarben. Es geht um den Klang und ich hoffe für dich jetzt in der Einführung heute, wo es wirklich geht ums Zuhören, dass du dir klar wirst, wie wichtig erstmal die Formen der Durtonleiter sind. Also die 7 Formen legen die Basis. Wir gehen die jetzt nicht nochmal alle durch, weil in der Suchmaschine des Kanals gibst du einfach ein Durtonleiter und da bekommst du die Videos, und falls du die einzelnen Positionen noch nicht gelernt hast, ganz wichtig, die auswendig lernen, wie die 5 Lagen der Pentatonik, und dann zurückkommen zu den Folgevideos, die nach diesem Video folgen, wo wir dann auf die einzelnen Modes eingehen werden. Ja. Und wichtig, lernt, wie die heißen, die 7 Modes in einer Reihenfolge, in der richtigen Reihenfolge. Das ist, ich wünsche mir auch, ne, dass ihr da einfach ein bisschen kurz dann recherchiert, wie die heißen. Wir können sie euch natürlich vorsagen, aber es ist schön, wenn ihr das selber macht. Ne? Weil ab dem nächsten Video reden wir ja über die einzelnen Modes. Ne? Ja. Okay, Sepp, was können wir noch fürs Ohr machen? Spielen wir einfach E-Dur. E-Dur. Ja, als also Tonleiter. Cis-Moll, Ja, E-Dur, also genau. So, ich spiele jetzt einfach, ich wechsle jetzt einfach mal ab und zu wieder. Wir sind in E-Dur jetzt.
Yeah. Ich bin sie einfach alle jetzt durchgegangen. Brutal, Und er cool. hat die gleiche, also Klangfarben. Ja. Ja. Also ich war jetzt im Grunde genommen die ganze Zeit, habe nichts anderes gemacht, wie dass ich die E-Dur-Tonleiter gespielt habe. Im Grunde genommen dasselbe wie gerade eben. Nur 2 Töne höher. Das war's. Und das Transponieren der Tonleiter ist die nächste große Hürde in dem, was du visualisieren musst auf der Gitarre. Meine Ankerpunkte, und das ist ganz wichtig, wenn ich das mache, sind immer auf den dicken Seiten, auf der dicken E und auf der dicken A-Seite. Ja. Von da aus visualisiere ich dann die einzelnen Formen. Das heißt einmal, klar, das E hier auf der A-Seite und dicke E-Seite, brauchen wir nicht drüber reden. Und wie Sebastian auch gesagt hat, ich denke oft in der Moll-Pentatonik. Und er hat ja gleich gesagt, Achtung, E-Dur ist Cis-Moll. Und dann habe ich hier mein Cis noch. Und ja, man hört sofort, äolisch. Und wenn ich aber mixolydisch. Okay, also super. Jetzt gucken wir mal, was Sie schreiben. Müssen wir da hin? Nee, ist okay. Hier links einfach in der Browser-Neiglige, dann das graue Feld. Hier. Ja. Und dann siehst du, hallo, das ist deine Bläder jetzt schon sehr lange, musst du die Bühne bearbeiten. Off-Topic, nächste Woche. Kann ich natürlich schnell sagen. Die Bünde habe ich habe sie 1, 2, jetzt zum 3. Mal bundieren müssen nach 28 Jahren. Was eigentlich nicht viel ist, aber ich lasse jedes Mal Stainless Steel Bünde reinmachen. Also Jim Dunlop 6100er Stainless Steel und die halten so 10 Jahre. So kann es doch niemand kapieren, dass sich die Klangfarbe ändert, hört wohl jeder. Okay, die Fingersätze habe ich drauf, dann freue ich mich auf die weiteren Folgen. Also, Christian, generell die Menschheit hat immer den unsäglichen Drang zu generalisieren. Ich würde niemals sagen, das kann niemand kapieren. Also nicht generalisieren, nicht verallgemeinern, sondern offen bleiben für die Möglichkeiten, die wir da haben. Was ich auf jeden Fall transportieren will, ist, dass wir gar nichts Neues lernen müssen, wenn wir die 7 Positionen der Dur-Tonleiter kennen und die Intervalle. Ne? Also gehe jetzt nicht alles nochmal durch, weil das ist wirklich Anfängerwissen. Ja. Wenn du es nicht weißt, bitte C-Dur-Tonleiter eingeben in den Kanal als Suchbegriff. Und wie du gesagt hast, ist gerade das Schöne, du hast jetzt die ganze Zeit die gleiche Tonleiter gespielt. Ja. Man muss nur wissen, wann wende ich was an. Ja. Und darüber reden wir in den nächsten Videos. Vor allen Dingen möchten wir euch zeigen, dann wie die Dur-Familie aussieht und die Moll-Familie und dann die einzelnen Intervalle. Und ihr werdet feststellen, wie wenig sich eigentlich ändert. Das sind immer nur 1, 2 Halbtöne. Das war's. Ja. So, richtest du sie dann auch ab oder einfach? Jetzt bitte keine technischen Fragen mehr. Du nervst. Also lass mal jetzt das technische Zeug, das erkläre ich nächste Woche in Fraghorst. Lass uns on topic bleiben. Aber natürlich werden die abgerichtet beim Gitarrenbauer. Das ist klare Frage, ne? Klare Sache. Du kannst nicht einfach neu bundieren ohne Abrichter. Die werden poliert, die werden picobello sind die. Die sind wie geleckt auf der Gitarre. Leider gibt es zu wenige, die das mittlerweile noch gut machen. Also in den Musikläden findest du das kaum noch. Notfalls schick deine Gitarre zu einer Firma, die eine Pleckmaschine hat. Ne? Also zum Beispiel die Firma Thomann hat eine Pleckmaschine und macht das. Ja, hör einfach auf damit. Ne? Das passt nicht. Ne? Generell müssen wir on topic bleiben. Also Sebastian, was können wir noch erzählen? Was willst du noch sagen, außer dass es nichts Kompliziertes ist? Ja, also lasst euch nicht verwirren durch diesen enormen Informationsgehalt, den es da gibt. Das ist das größte Problem eigentlich. Das Problem ist, pass auf, das Problem ist das. Du gehst
online und gehst auf Wikipedia und die Informationsflut ist Ja. viel zu groß. Es ist eine riesen Philosophie, die daraus gemacht wird und die einfach nicht nötig ist. Ne? Ich habe mir da schon Bücher zu dem Thema gekauft und ich habe mich immer wieder mir die Augen gerieben und gedacht, was soll denn das? Warum so eine riesige Philosophie draus machen? Wenn du die Durtonleiter nicht spielen kannst, dann funktioniert das Ganze nichts. Deswegen haben wir heute gesagt, wir machen auch kein Fass auf und machen euch hier verrückt, sondern wir zeigen euch, dass es funktioniert. Ich schwöre hoch und heilig, ich habe wirklich jetzt nur die C-Dur-Tonleiter beziehungsweise vorhin die E-Dur-Tonleiter gespielt und folge rhythmisch dem Sebastian und ein bisschen natürlich mit dem Gehör. Genau. Und es ist nicht, also keiner von uns beiden hat da irgendwas anderes gemacht, als diese 7 Durtonleitern im Schlaf drauf zu haben. Ja, das Und geht ohne einfach. geht nichts, Es genau. geht Geht nicht nicht. anders. Ne? Und dann halt hören und versucht, sich da so ein paar Sachen einfach, man kann nicht so viel dazu sagen, weil es einfach... Man kann nicht so viel dazu sagen. Wir werden auch jetzt dieses Video bei 30 Minuten heute beenden. Ja. Und nächste Woche arbeiten wir dann mit den Schaubildern und gehen dann auf die Dur- und Moll-Familie erstmal ein, weil die 7. Stufe, die wird relativ selten verwendet. Ja. Mehr so, ne? Ja. Mehr so im Jazz. im Jazz oder in Filmmusik. Ne? Ja. Extrem. Lass uns noch 2, 3 Dinge jammen und das. Hier war noch eine Frage von der Ja. Friederike, und zwar, brauche ich die Stufenakkorde der Vierklinge bis nächste Woche? Schön natürlich, wenn du die weißt. Ich habe das, glaube ich, letztes Video gesagt, dass das ganz gut ist, wenn man das weiß. Es ist auch wirklich extrem gut, wenn man das mal, ich weiß nicht, wie weit ihr da musiktheoretisch schon was gemacht habt. Also es schadet auf jeden Fall nicht, wenn du dir einfach mal eine C-Dur-Tonleiter nimmst, völlig ohne Vorzeichen, einfach mal die 4 Klänge aufschreibst im Notensystem. Kannst du googeln, Stichwort Terzschichtung und dann einfach anschauen mal. Das hilft einem schon fürs Verständnis auf jeden Fall. Genau. Also, lass mich noch was gucken. Thank you oder Senkfuß. Also, wir hoffen, dass es euch genauso viel Spaß gemacht hat. Und heute ging es darum, für dich nochmal dir wirklich das ins Gewissen zu reden. Die 7 Positionen der Durtonleiter mit 3 Notes per String. Guck sie dir bitte jetzt an. Üb sie bis nächste Woche, weil über die werden wir reden. Und
Viel mehr machen wir heute nicht. Es ging heute einfach um Klang, um das reinzuhören, wie die Tonleitern sich verändern in Bezug zu den Akkorden. Wir machen keine Philosophie draus. Ihr werdet euch wundern, wenn die 4-5 Stunden durch sind, wie gering die Philosophie dahinter ist und wie praxisnah das Ganze dann sein wird. Ja, wir bedanken uns für die Aufmerksamkeit. Ich bedanke mich Bis hoffentlich für nächste Sebastian. Woche. Na ja, hoffentlich, die werden alle wieder dabei sein. Nächste Woche ist ja logisch. Nächste Woche zur selben Uhrzeit, selber Tag, reden wir über die heroischen, also über Ionisch, Lydisch und Mixolydisch. Ist das okay? Ja, klingt gut. Also nächste Woche machen wir die Dur-Modes und reden über die richtigen Rock-Modes sozusagen, ne? Und werden da Spaß mit euch haben. Wir ergänzen uns perfekt, ja, das sage ich immer wieder. Ich rasiere mich halt, damit ich jünger aussehe. Er rasiert sich halt nicht, damit er älter aussieht. Passt, also dadurch ergänzen wir uns. Gell, ihr Lieben, ne? Also, wir wünschen euch jetzt schon eine schöne Woche. Morgen ist kein Livestream von mir, aber am Donnerstag geht es weiter und dann machen wir mal eine schon länger gewünschte Nummer von Van Halen und zwar Ain't Talking About Love. In diesem Sinne, alles Liebe und Gute, bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao. Jetzt gehst du oben auf Output und dann, da.